Es war einmal, Aschenputtel, gelesen von Kevin Kostner. Und es begab sich, dass der Königssohn ein großes Fest feiern ließ, das drei Tage lang dauerte und alle Jungfrauen seines Reiches waren eingeladen, kannst du dir vorstellen, Jungfrauen, damit er sich nach seiner rechten Braut umschauen konnte. Entschuldigung, ganz kurz deinen Atem. Drei Tage lang Party, mitten in der Pandemie, ist doch noch ganz schön, der Typ. Warte, jetzt warte halt noch ein bisschen. Wenn es heute die richtige fürs Leben ist, dann ist es in ein paar Monaten auch noch, Coyone. Und dann kannst du von mir aus gesehen drei Wochen lang feiern, Hochzeit, bei mir im Hotel. Und die Hochzeitsnacht machte sie nach Prinzessinnen und so, die ist zwar ein bisschen teuer, aber da mache ich dir schon einen guten Preis. Leute, mir ist schon klar, dass das Ball ist, aber da ist so ein Kurs vor dem Ziel. Halt mal schon durch, oder? Wie so geil und gibt es zum Sommer, geht alles zum Sommer. Das ist mein neuer Slogan und der ist dann Poco Masikura. Jetzt durchhalten. Abstand. Hygiene. Maske. Halt mal. Aber auch. Ich war's. Ich war's. Aufaszin' von�ig. Und ich war's. Und zwar immer boineppt. Wir wollen das, oder? Ich war's.